Grüß euch, servus, wir sind heute im Burgenland beim Alex von der Langen Schneid und wir schauen sich heute sein neues Seitschwert an. Also schauen wir mal, was er da verhält und ob es mir auch gefällt. Kurz mal Alex, grüß dich, du bist von der Langen Schneid, du hast jetzt da im Burgenland einen neuen Verein gegründet. Genau, richtig. Wie schaut denn das jetzt aus? Wie fangt es jetzt an? Geplant ist Beginn mit September. Aktuell versuchen wir den Trainingsort zu bestimmen, also eine Trainingsmöglichkeit bekommen. Mit Herbst soll ein Grundkurs anfangen, aus dem dann der Verein herauswächst. Cool, interessant. Bin ich schon gespannt. Hoffe, dass wir viele neue Fechter im Burgenland finden. Jetzt wird spannend. Jetzt erzähl mir, was hast du da Schönes gekriegt? Ich habe mich schon länger für ein Zeitschwert interessiert und wollte eins nach der deutschen Schule, aber nicht das klassische Meier mit der Parierstange und dem zusätzlichen Handschutz, sondern ich habe eine Abbildung aus dem Sutterfechtbuch und Rapier gesehen, eben mit einem zusätzlichen Handschutz mit 2 Ringen und habe die Firma Bloß angeschrieben, Marek Hellmann, der was das standardmäßige Meier-Rapier im Sortiment hat, ob er mir das machen möchte. Und er hat ja gesagt, das ist dabei herausgekommen. Kostenpunkt sind bei 400 € für diese Einzelanfertigung. Lieferzeit, Corona-bedingt, war etwas länger. Ich glaube, wir waren bei 9 bis 10 Monate, ursprünglich waren 5 bis 6 Monate geplant. Er hat aber immer offen und kommuniziert, dass er noch nicht dazu gekommen ist. Er hat nie Ausflüchte gesucht, dass schon Fertigung ist, obwohl das nicht ist. Er hat immer offen kommuniziert und das war für mich in Ordnung, auch wenn die Lieferzeit länger gedauert hat. Pandemiezeiten freut man sich zwar auf eine neue Waffe, aber viel machen kann man damit sowieso nicht. Ich komme aus dem Langschwert, dadurch kann ich zu Seitschwertern nur bedingt etwas sagen. Was mir hier auffällt, wir haben eine schöne Präsenz in den Hau hinein, also die Klinge zieht richtig in den Hau, also die Klinge will nach vorne und es lässt sich sehr schön hauen. Flexibilität ist, finde ich, für ein Seitschwert gut, es ist ungefähr ähnlich wie meine Langschwertfedern, vielleicht ein bisschen biegsamer, also ein bisschen weniger gewichtsbelastend und auch im Stich fühlt es sich sehr gut an. Geht gut, oder? Ja. Darf ich mal das Sicherlich. schon? Bin ich gespannt. Ich nehme sie mit dem Finger vorn, alte Gewohnheit des Rapierfechters, den werden sie mir da wahrscheinlich abhaken mit dem. Also vielleicht doch lieber so. Ja, ist schon ist führig, wie du sagst, es zieht den Hieb richtig schön mit. Stich war dann die andere Frage. Dass wir nur ein Stichziel finden. Aber so, es führt sich, es ist wie eine klassische natürliche Verlängerung vom Arm. Genauso wie wir es gern haben. Also ich habe auch eine gute Spitzenfühligkeit, also ich habe das Gefühl, ich weiß ganz genau, wo die Spitzen ist. Und gut ausbalanciert, finde ich. Wir können es eh mal anschauen, wo der Punkt ist. Passt eigentlich sehr gut. Schauen wir aber gerne noch die Schwingungsknoten an. Was du da hast, schön an der Stärke wirklich. Im Mittelpunkt, da, wo du gut parieren kannst, du hast den einen. Und der zweite ist auch super, der ist kurz in der Schwäche, ein Stück hinter der Spitzen. Das heißt, da ist der Punkt, mit dem man treffen will. Du hast dann auch noch eine gute Wirkung im Hieb. Und das ist schön ausbalanciert, weil wenn der zu weit vorne ist, dann findest du irgendwann die Spitzen nicht mehr. Dann glaubst du, die Spitzen ist woanders und hast ein bisschen eine schlechtere Führigkeit. Also bin ich eigentlich, gefällt mir gut. Was jetzt nicht so der Hit ist, ist da bei den Schweißnähten. Da siehst du jetzt noch ein bisschen das Schwarze, das ist da rausgekommen. Das hätte vielleicht noch ein bisschen schöner gearbeitet werden können, aber sonst alles in allem eigentlich fest gemacht. Schauen wir uns die Spitzen noch an. Ja, hat dann vorne so ein bisschen eine Verdickung drauf, so ein Knubbel. Spitzenschutz braucht man aber trotzdem wahrscheinlich, ist einfach besser. Gefällt mir. Danke Alex. Bitte gerne. Taschen.
Dann kreuzen wir die Klingen. Dann tauschen wir jetzt mal die Waffen, dann schauen wir, wie sich das anfühlt. Und noch kurz 2, 3 Treffer. Wenn ich darf, Alex. Sicherlich, bitte. Mit dem neuen Baby. Ja, ist schnell. Wendig. Angenehm. Ja, das war's. Hat sich gut geschlagen, der Alex. Bin ich schon gespannt auf die nächste Fechtschule. Da wird er uns einheizen. Dafür, dass das Schwert leichter ist, fand ich jetzt den Band jetzt nicht nachteilig gegenüber deiner doch schwereren Klinge. Also ich habe ein gutes Bandgefühl gehabt, vor allem wie du es benutzt hast. Als ich versucht habe, im Band etwas zu machen, fand ich das jetzt nicht von Nachteil, dass die Klinge leicht ist. Ja, eine schöne Bandpräsenz. Ja, Alex, danke für diesen kleinen Bericht über das neue Sideschwert von Bloß. Wir haben es jetzt ein Bier verdient nach dieser Fechtsession. Wir haben es beide nicht mehr gewohnt, zu lange Pause. Aber danke, Prost. Danke fürs Kommen. Und wenn wer von euch aus dem Burgenland ist, ich gebe euch die Kontaktdaten von Alex unten rein in die Videobeschreibung. Dann schaut mal vorbei bei der Langenschneider Burgenland. Die würden sich freuen und da könnt ihr sicher was lernen. Dankeschön. Danke. Prost. Prost.